Ist dein Gesicht, solche Falten kann kein Schneider bügeln, vielleicht hat man sich das Gemüt verrenkt, die Sterne ähneln plötzlich Sommersprossen, man ist nicht krank, man fühlt sich nur gekränkt und hält, was es auch sei, für ausgeschlossen. Man möchte fort und findet kein Versteck, es wäre denn, man ließe sich begraben, wohin man blickt, entsteht ein dunkler Fleck, man möchte tot sein oder Gründe haben. Man weiß, die Trauer ist sehr bald behoben, sie schwand noch jedes Mal, so oft sie kam. Mal ist man unten und mal ist man oben.